Servus. Lieb. Sag mal, Franz, magst du eigentlich Kinder haben? Die ist aber schon klar, dass sie in ein paar Jahren 40 werden. Dafür hast du aber gut gehalten. Man hat sie nach München befördert. Gratulation. München kann mich am Arsch lecken. Natürlich wohnst du bei mir. Ich hab jede Menge Platz. Dein Reich, Franz. Sag mal, ist das Blut? Das ist vom Vormieter. Der war depressiv. Da fährst ein einziges Mal in diese drecksbrunzversiffte Scheißstadt herein und dann klaust das Auto weg. Ja, Arschlöcher! Da ist eine Leiche in meinem Kofferraum drin. Mach immer noch eine Rauschgift, der Papa. Oh. Ist das ein Mädel? Oma, komm, schau da nicht hin. Mein Schmarrn, glaubst du, ich hab schon ganz andere Sachen gesehen. Na, holt jetzt vielleicht irgendjemand mal die Polizei. Ich bin die Polizei. Ich mein Profis. Ich hab dir den Mond. Das ist der Fleischmann, Karl-Heinz. Der Fleischi? Der Fleischi. Du musst ihr einen Antrag machen, und zwar Dalli. Oder vielleicht sogar... Lassen Sie, sollt bei mir zwei Mädchen langsam einmal heiraten. Also nicht, oder? Mein Franz. Eberhofer, was haben Sie denn dem bloß dabei gedacht? Ein Heiratsantrag ist doch keine Kfz-Zulassung. 1, 2, 3, 4! Ich schau uns mal in den Fenster raus! Wie in alten Zeiten, blind ihm. Jeder kalten Kirche! Eine Leiche habt ihr mir auch mitgebracht, das wäre aber nicht nötig gewesen. Und los! 2 und 3! Und 1205! Leg mich doch am Arsch! Wo die Welt sich nur im Kreis hält, dreht und der Wind von allen Zeit der Weg. Möchtest du, dass ich ausschaue wie eine heilige Hure? Und das klingt eigentlich nicht schlecht. Das nennt man Sauerkraut. Obacht mit dem Kraut, ja. Heavy for digestion. Obacht mit dem Kraut. Scheißerei kriegt man drauf, versteht's? You go outside and then quickly quickly and then... Das ist ein klassisches Sauerkraut-Koma. Aber ich zwölf versprochen. 20 Euro Eintritt, Essen frei, trinken so viel du willst. Warum ist denn das eigentlich heute so billig da hierin? Servus, der Tagrum war wieder frei. Heute ist Männerbock. Servus, Sepp. Grüß dich, Josef. Servus. Servus, Peppi.